Okay. Ich rede jetzt einfach mal random Deutsch. Es ist so dumm. Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren Star Stable Video. Ich habe mir überlegt, ich mache eine neue Videoreihe. Und die nennt sich Brice SSO Tagebuch. Das heißt, ich werde alle paar Tage ein Video machen, wo ich einfach erzähle, was so los ist und so. Und was ich so gemacht habe. Und ja, und dann legen wir doch gleich los mit dem Camp Festern, das ich so noch machen muss auf diesem Account. Ich habe so vermasselt auf diesem Account. Ich glaube, wir haben jetzt, ich weiß gar nicht, Woche 2 oder so. Und ja, und ich habe da fast nichts gemacht. Ich habe jetzt etwa einen Monat nicht mehr gestreamt und so, da braucht Gründe, genauso wie mit den Videos. Ich glaube, das letzte Video habe ich sogar. Oh mein Gott, das ist vielleicht ein bisschen laut. So, okay, weiter geht's. Genau. Ich glaube, der letzte Video ist bereits schon mehrere Monate seither. Weil ich hatte schlichtweg einfach keine Ideen. Und jetzt kam mir das mit dem Videotagebuch, also mit dem Star Stable Tagebuch in den Sinn. Und ja, und ich glaube, ich ziehe das jetzt einfach durch. Alle paar Tage mal ein Video. Und ja, und zwischendurch mal Pferdekäufe, Champion Marathons, was auch immer. Also, was ist gerade los bei mir? Ich bin umgezogen. Das heißt, Umzugsstress, neues Einleben in, oh nice, die neue Wohnung und so. Und ja, und jetzt auch das Streamen ist mit meinem neuen Setup nicht so gut, weil, ja, ich musste mal schauen, ob ich das irgendwie ändern kann. Und dann kommen auch wieder mehr Streams. Ja, und mir ging es auch psychisch extrem schlecht. Und deshalb, jetzt muss ich kurz überlegen, gauche ist links. Frag nicht, warum ich das Spiel auf Französisch habe. Ich mache es einfach. Ah, da ist es. Hello! Also ein kleines Update-Video, was gerade los ist. Mein erster Tagebucheintrag sozusagen. Warum springst du nicht? Nee, nein. Okay. Genau, also sonst ist eigentlich nicht wirklich viel los, außer eben das, was ich eben erzählt habe. Und ja. Genau, dann macht euch das fertig und dann wär's es schon wieder mit diesem Video. Wird vielleicht etwas kürzer, aber ich hoffe, das stört euch nicht. Weil ich glaube, diese Tagebuchreihe wird je nachdem mal länger, mal kürzer von den Videos her. Genau, dann würde ich sagen, wär's es für heute. Danke fürs Zusehen und ich fände es toll, wenn die Kamera so bleiben würde. Habt noch einen schönen Tag, schönen Abend, schöne Nacht, schönen Morgen, was auch immer. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video oder im nächsten Live, je nachdem, was ich dann machen werde. Und bis dann, tschüss zusammen.